Leute, was geht? Castro von jetzt Only Skills mal wieder am Start und willkommen zu meinem nächsten Video auf unserem Kanal. Und da die 25k Packs draußen sind, würde ich sagen, ziehen wir direkt erstmal alle. Gerade haben wir schon eins gezogen gehabt, da war ein sehr guter Spieler drin. Ich würde sagen, den Videoclip hänge ich einfach mal hinten dran, da der jetzt nicht so ins Video passt. Deswegen hänge ich den einfach mal hinten dran. Ich würde sagen, fangen wir einfach mal an zu ziehen. 25k Packs. Das Ganze skippen wir. Und natürlich sind wir auf der Suche nach Neymar Second in Form Duplikat. Ja, nehmen wir einfach mal alles mit. Das kann man noch immer mal gut gebrauchen. So, ich würde sagen, nächste 25k Pack lassen wir mal laufen. Sehr gespannt. Philippe Luz und die Barbo Upgrades. Naja, komm. Keine Lust, später mein Verein wieder aufbauen, nehmen wir hier. Damit das Video auch ein bisschen in die Länge gezogen wird. LF konnte vielleicht auch, der Rest kann man abstoßen. Noch 2 Packs übrig, wie gesagt. Ein Pack kommt dann noch ganz am Ende dran. Aber jetzt noch 2 Packs live von mir. Und auf 6 würde ich sagen, skippen wir wieder und wir ziehen. Hat ein Transfer nach Leicester. Naja, aber nichts Berauschendes. Verträge, wie gesagt, nehme ich immer gerne mit. Das ist nichts wert und das juckt mich auch nicht. So, ich würde sagen, das letzte Pack, 15k Pack haben wir auch noch. Ne, ich würde sagen, ziehen wir das letzte 25k Pack, wie versprochen. Lassen wir das Ganze mal wieder laufen. Oh, 84er. Aber leider Godin, der nichts wert ist. Leider. Ich nehme trotzdem mal mit in den Verein. Und wie gesagt, jetzt wird noch ein Clip folgen. Also ein 25k Pack, wo ein sehr guter Spieler drin ist. Und ich würde sagen, jetzt werde ich mich von euch verabschieden. Deswegen, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wir sehen uns beim nächsten Mal, Leute. Lasst einen Daumen oben da, wenn es euch gefallen hat. Ein Abo ist auch mit drin. Und jetzt bin ich raus und haut rein. Neymar! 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 Oh mein Gott, ich hab Neymar gezogen! Oh mein Gott, ich hab Neymar gezogen! 87er Neymar! Oh mein Gott! Jungs, ist die ein 25k Pack und ist die Neymar. Ne, ist das geil! Ist das geil! Was ist das geil, Alter? Ich bin... Oh mein Gott! Ich mach die Playstation an, ziehe ein Pack und da ist Neymar drin. Nee. Das ist geil, Mann. Das ist richtig geil, Mann. Boom, Junge. Oh mein Gott.